Diese hier zum Kauf angebotene, gut gepflegte 2,5 Zimmer-Etagenwohnung befindet sich in Münster. Das im Jahr 1988 erbaute Haus verfügt über 3 Etagen. Das Objekt befindet sich in der ersten Etage und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Haus hat einen Personenaufzug. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, ein Schlafzimmer, ein Badezimmer, eine Gästetoilette, einen Keller sowie einen Tiefgaragenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 83 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Etagenwohnung auf 269.000 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.